Zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode von der F1 2021 Co-op Season, Season 3. Wir sind jetzt schon beim dritten Rennen, wir gehen nach Kanada. Ja, das letzte Rennen in Portimao ist ja recht regnerisch gewesen und ich glaube, wir haben beide unsere Struggles gehabt, beziehungsweise ich bin ja durch meinen Teammate rausgeflogen, wobei ich habe auch, ja, ich habe nicht viel Platz gehabt, gebe ich ehrlich zu. Aber er hat auch können zurückstecken und ja, der Gabu hat sich mehr oder weniger, sage ich jetzt mal, durchgekämpft durchs Feld. Ja, bis dann nachher Bottas das Gefühl hat, wir spielen Mario Kart, oder? Ja, genau. Der Bottas hat schon wieder vergessen, was ich geschnitten habe. Der Bottas hat ja einfach in die huere Banane gelegt und dann nachher hat er sich weggedreht, der Gabu. Da kann man auch nicht viel machen, gell? So eine scheiß Banane, wenn sie plötzlich dort liegt, kannst du nicht gross ausweichen. Ja, ich meine, ja, das ist so. Du bist einfach also, bist du, glaube ich, auf P11 ins Ziel gekommen, noch fast in die Boxenwand reingefahren. Also ja, es ist alles dabei gewesen. Wir hoffen jetzt mal, dass das nächste Rennen in Kanada besser wird. Wir hoffen sicher mal auf ein trockenes Rennen. Das wäre sehr nice. Und dann schauen wir mal, ob jetzt KI wieder so OP ist, weil ich weiss, so die Delta-Zeiten sind echt bitter gewesen. Mal schauen, wie es da jetzt in Kanada wird. Ich würde sagen, lecken wir los. Let's go! Es hat die einfach wieder abgeschnitten. Nein, ich habe das lang gemacht. So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying. Wir haben das Training gemacht und sind wieder mal von der Delta richtig voneinander genommen worden. Wir haben aber bemerkt, dass bei uns KI einfach aufgeschraubt worden ist. Also wir sind in Portimao und jetzt im Training von Kanada auf einer KI-Stufe von 102 gefahren. Darum verwundert es uns nicht, wieso dass wir so geschwitzt haben mit der huere Delta. Wir haben es wieder runterkorrigiert auf die 95, wie wir eigentlich schon die ganze Zeit fahren. Und ja, das Rennen bleibt trocken, das Qualifying bleibt trocken. Der Gabu ist eigentlich. Du bist zufrieden mit dem Setup, oder? Soweit eigentlich schon. Ja, eigentlich schon. Also mein Setup ist wirklich perfekt on the edge. Es ist so, es will jeden Moment ausbrechen, aber es macht es gleich nicht. Also dort, wo ich will, wirklich mit Fullspeed durchgehen, kann ich mit Fullspeed. Aber ja, bin gespannt, wie es ist, wenn der Reifen so auf 30% umeinander ist. Das könnte noch ein bisschen tricky werden. Oder du machst das manuell, das musst du selber drücken, wenn du im Pit sind. Also das soll Bestandteil sein. Oh. Nein! No way! Was ist passiert? Wall of Champion, ne? Nicht einmal. Nicht einmal. Nicht einmal? Also es ist fast 1:1 der Magnussen, den ich gemacht habe. Oh, was? Okay. Einfach, dass ich die Wall of Champions nicht noch geküsst habe. Aber Tsunoda hat mich gerammt! Alter! Ich hab Damage an der Seite. So ein Alter! Der ist einfach in mich reingefahren! Alter, Ich seh oben im Rückspiegel, wie er zu mir herfährt. Und dann donnert er einfach ungebremst in mich rein. Ich bin 19. Haben die noch ein bisschen Gras mit mir? Was? What the fuck? KIOP? Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. It's Carlos Sainz in pole position, and Lando Norris lines up alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Perez, Verstappen, Charles Leclerc and Zhou, Bottas, Gasly, Russell and Esteban Ocon, Stroll, Tsunoda, Nicholas Latifi and Hamilton. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Giovinazzi, Mick Schumacher, Kimi Raikkonen and Nikita Mazepin, the Golden Boy and Shepherd. And with preparations almost complete, let's head down to the track. So, also wir sind jetzt hier am Grid und ja, wir haben vor im, ich weiß eben nicht, ob ich es reingeschnitten habe, wir haben vor dem Qualifying immer noch 102 gehabt, wir haben es wieder angepasst auf 95, hoffentlich hat es jetzt übernommen. Und ja, ich starte auf Mediums, ich glaube, das ist the way to go. Und gehe dann nachher auf Softs. Könnte aber echt tricky werden mit Mediums am Anfang, weil das Wetter noch nicht so schön ist. Ja, von der Temperatur her. Aber ich starte noch mit Mediums. Das Ja, ich glaube, es macht schon am meisten Sinn. Ja. Gut, dann legen wir los. Let's go Rennstart. Let's go Rennstart auf keine verlorene Frontflügel. Ja, genau. Oh mein Gott. Okay, eben Mediums. Sehr guter Grip am Anfang. Da kannst du einfach aussen rumfahren. Ja, ich merke es auch gerade. Reinstechen. Oh, der Giovinazzi! Sind die Oh mein langsam. Gott, fährt der langsam. Ja, die ganze KI da. Ja, eine leichte Kollision kam mit dem Was macht Giovinazzi. der Hamilton auf P13 hinten übrigens? Ja, der hat ja Dings Penalty gehabt. Ah, okay. Okay, bei P17 gerade. Ich bin da Ist Side by vorne. Side mit dem Latifi. Oh mein Gott, bin Gott. mir sicher gewesen, der kegelt mich jetzt raus. Ja, es hat wahrscheinlich auch nicht mehr viel gefehlt im Fall. Ja, bin ich sicher. Er hat einfach nicht wollen Platz lassen. Oh mein Gott! Oh! Check your MFD Ja, das for a Stroll! new Geiler strategy Sieg! option. Geiler Sieg! Nein! Oh. Nüssle. Und ich bekomme noch Penalty, 5 Oh. Dings, 5 Places. Virtual, okay. Hey, die haben so früh gebremst, Mann. Inform that due to the Oh, jetzt kommt Ich hab Safety keinen Car. What? from a virtual to a full safety Ja, wir haben beide keine Frontwings mehr. Okay. Ah, das macht eh keinen Unterschied, ob ich so hinten war, so weit hinten war oder nicht. Ach genau, wieder die Schikane, ich hasse es. Green flag. The track is clear. Green flag. Oh ja, richtig räudiger Restart gehabt. Nein, ich auch. Oh, Alter, ich bin gerammt worden. Vom Giovinazzi. Oh! Schon mal Frontwing wieder ein bisschen getätschelt. Ich hoffe, es ist nicht zu fest damaged. Alter, wie sie einfach nicht zurückstrecken kann, es ist nicht normal. Die riskieren jetzt alles. Oh, Oh mein Gott! ich bin schräg gefahren da. Der Räikkönen drückt mich hier wirklich an Rand. Räikkönen, wie geht? Der hat mich einfach gesehen! Ich hab nur gesehen, ich hab Rückspiegel wie Alter, der rammt mich einfach! Ja, What the fuck? Ich hab nur gesehen, wie du plötzlich rechts rübergegangen bist. Oh, Alter. Also, ist der nicht? Ich hab fast. Nein, ich glaub's nicht. Alter, ich hab fast das Herz gerissen bekommen. Ja, ich hab im Rückspiegel. Scheiße. Das ist so geil. Oh. Das ist so verwirrend, ey. Ja, vorher im Qualifying, wo der Charles seine Fastest Lap da hat für Red Bull Racing. Ich so, hä? Ja, Mink, ja. Was? Nein! Ja, es ist einfach eklig, Mann. Also, auf dem Track bremst KI es so viel zu früh ab. Ja, ich will 100 Pro einen haben. Oh, ich spin mich. Ah, genau wieder so wie im Qualifying, hä? Hab ich gespinnt. Nein. Lol. Wie das Bind ich jetzt einfach hinter mich setzt, Alter, das ist verdammt. Also die meisten Safety Cars Sind wegen in uns unserer gewesen. Season sind wegen uns gewesen, ja. Nein, jetzt habe ich noch Wing Damage. Nein. Safety Car, let's Wegen go! Wegen dir? Ja, weil ich mit drei habe. Auf der Strecke stehen Hallo. bin wegen dem. Das ist gut für mich. Er will, dass ich auf Mediums gehe, sicher nicht. Ah, komm, nein, die sind neu. Das ist gut. Das ist ein guter Punkt. Das ist Mediums. Ja, weil die sind neu Ja. und die Softs sind angefahren. Habe ich nicht überlegt Ah, okay. vorhin. Und dann noch ziemlich angefahren vom Dings, vom Training. Okay, Halleluja. Wo komme ich raus? Hä? Ich glaube, das Ding hat eine Platte gehabt, weil der fährt ja weiter durch den Haas. Ja, wahrscheinlich schon. Ah, Look after these tires now. We want to finish the Okay, ja, race da on haben wir this da noch eine compound. Safety Car Phase wieder dazu. Also gerade zwei in einem Rennen, krass. Oh. Oh. Da, ja, das musst du in der Aufnahme sehen. Alter, zum Glück hat der Ghost, der Ocon fährt aus den Pits raus und bleibt einfach stehen. Einfach wirklich voll auf Klötz. Und nachher hat er gerade geghostet, zum Glück. Oh. Ja, Halleluja. P13 bin ich rausgekommen. Pit strategy complete. Ich bin mal auf P13. Mir ist gleich versaut worden, wie In sie es. 19, ich bin dort, wo ich gestartet bin. Ja. Green flag. Green flag. We're racing again. Ich bin natürlich wieder genau in der Schikane released worden. Ja, ich bin Gleiche wie letztes Mal. What the fuck? Oh mein Gott, fahr ich langsam wieder da. Ja, same. Habe ich auch das Gefühl gehabt. Alter, die KI, manchmal, das ist doch einfach ein Witz. Wieso, was ist passiert? Ja, so halb verteidigt, so halb hat er mich vorbeigelassen. Ist aber zum die Spannung aufrechterhalten. Ja. Gespannt wie ein Bogen. Oh, da vorne sind sie am Fighten. P7 und P8. Schau mal die Gap an. Das ist schon McLaren und Alpine. Die sind da wieder viel zu früh am Bremsen. Ich bin da wieder Ausweich überhaupt mal über am machen. Habe drei Plätze gut gemacht in einem Dings. Von P12 auf P9. Ja. Also zwei sind realistisch gewesen und der dritte hat mir einfach irgendwie. Na gut, hat mir auch den Platz müssen lassen, sonst hätte ich wieder das Gleiche gemacht wie mit dem Stroll. Was sind die langsam durch die Schikane? Holy fuck! Ist das 1, P3? Oh fuck, ich hab fast einen Stroll gerammt. Ich hatte bei dieser Schikane, wo der Vettel da den Sieg geklaut Ja, worden Alter, ist. der Stroll drückt meinen Rasen. So ein Wichser. Super. Aber ich Das habe ihn gleich überholt. Dort habe ich immer Dings, Frame Drops des Todes. Ja, das ist wegen dem Schatten und alles. Ja. Also der Schikaner natürlich ist KI so unglaublich langsam. Oh, jetzt habe ich das Gleiche gemacht wie du damals mal beim Tsunoda, aber bei mir ist es aufgegangen. Frech. Ja, bei mir ist es vorhin eben aufgegangen mit dem Ocon, weil er mich irgendwie einfach durchgelassen hat gegen Ende vom Versuch. Scheißegal. Nachher DNFst wieder wegen dem. Jungs, was macht die scheiß KI, Mann? Ey, Ja, das fühlt sich gar nicht geil an. Jo, Alter, jetzt hat er mich Brake testet. Jetzt hat er mich gerammt. Jetzt habe ich Frontwing Damage. Alter, Mann. Was Schwer ist oder noch los? leicht? Gelb. Ja, ich habe auch so braun. Habe ich. So braun. Ja! Alter, die KI. Ich weiß nicht, was mit der los ist. Oh mein Gott! Alter, die Was haben- bremsen die so viel Weißt du ab? was? Ja, die haben das Problem damit, dass wir sie auf 95 abgeschaltet haben wieder. Ja, gell, ich komme nicht klar. So, ah, dann müssen wir mit langsam fahren. Alter! Ich habe noch nie in einem Rennen tätig Was machen die? Momente Was gehabt. machen die da vorne? Der Russell hat sich selber ausgebremst, ey, so eine Flasche. Absolutes KI-Fuckfest, wirklich. Aber ich werde festhalten, ich habe einen kaputten Frontflügel und bin am Überholen die ganze Zeit. Ja, ich aber auch. Ja, es ist jetzt auch nicht so eine Strecke, wo jetzt der Frontflügel dich extrem zurückhaltet. Mal, Ja, die Schikanen voll, sind schon ja. echt krass. Heavy, ja. Warum ist es schon mal aufgefallen, dass immer der P11 und der P10 immer einen riesen Gap dazwischen haben? Ja, voll. Also es ist genau wieder so, dass ich nicht in die Punkte komme. Egal. P11 hole ich noch. Side by side mit dem Joe wieder. Es ist so dumm, Alter. Es ist so was dämlich. Das, die ist vor die ganze Es ist so dämlich, Mann, die KI, wie sie verteidigen. Alter, Alter, ich bin gesandwiched worden und hat den Joe gedreht. Nein! Und dann bekommen wir noch Corner Cutting Penalty. Oh, ich werde doch gerade vom. Wer ist das? Ah, der Guan Yu Zhou steht einfach da im. Wartet. Er ist einfach letzte. Zieh jetzt McLaren, hätte er mir besser nicht rausgeschmissen. Mir wäre es nicht passiert. Ja. Oh mein Gott, das längen wir auf P6. Alter, was ist das für ein Rennen gewesen? Ah! Nein! Nein, du überholst mich nicht! Du überholst mich nicht! Ich drück dich weg, du Sau! Ja! Alter, wie ich jetzt entdeckt habe, wie das grösste Arschloch. Oh mein Gott, was das jetzt war. Jo, Hey, ja, ohne Witz, ich glaube, so nie so geschwitzt in einem Rennen wie Ey, da, Mann. sag nichts. Sag nichts, Mann. Alter, nein! Ey, was? Ich kann es auch nicht. Verstehst du das nicht? Ich verstehe es nicht. Nein, ich verstehe das wirklich nicht. Ich komme nicht raus. Da kriegen wir den Laden ab, oder? Also, das ist ja unglaublich. So, ja gut, dann würden wir mal sagen, wär's das gewesen mit dieser Episode, oder von dem Chaos, kann man schon fast sagen, mit dem KI-Massaker. Das KI-Massaker. Das, so, glaub, so nenne ich auch den Titel von dieser Folge. Ja, das KI-Massaker passt. Passt wahrscheinlich Das passt schon. gut. Ja gut, das nächste Rennen ist in Frankreich und mal schauen, ob dort die KI auch wieder so eskaliert oder ob sie dann mal ein bisschen wieder auf den Boden von der Tatsachen kommt. Falls euch einmal die Folge gefallen hat, würde es uns natürlich immer freuen, wenn ihr würdet das Video bewerten und natürlich auch ein Abo da lassen, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, oder auch wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst eben, wie gesagt, sehen wir uns wieder in Frankreich und bis dann wünschen wir euch ein schönes Tag. Macht's gut und ciao! À tout à l'heure!